Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Kleine Novene, zum Mutter von der immerwährenden Hilfe, zweiter Tag. Denn gnädig schaute er herab auf die Niedrigkeit seiner Macht. Siehe, von nun an werden mich seelisch preisen alle Geschlechter. O gute Mutter, vor der immerwährenden Hilfe, reiche mir deine Hand. So bitte ich, flehendlich. So wie Gott seine Hand über dich gehalten hat, so schütze du mich und stehe mir bei. Ich bitte flehendlich, aus Liebe zu deinem glücklichen Sohn, unserem Herrn Jesus Christus, hilf mir. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Vem Anfang such jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesklamm Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich lieb bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns Durch die Liebesklammer deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. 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 Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir unseren Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze fähige Feuer. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Das war ein Geist. Untertitelung des ZDF, 2020